pas encore fini. Nous allons prendre notre dernière. La dernière qui va encore nous booster pour la dernière, juste là. Je sais que vous allez me dire, ah, maman est au bébé. Elle ne sera pas si longue. C'est elle qui va clôturer. Ah, non, parce qu'elle a invité. Elle va clôturer avec nous. Elle est là. Ah, voilà. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Est-ce qu'on peut acclamer? Elle nous vient de la Belgique. Cette femme s'appelle Docteur Mimiche. Alléluia. Elle est vite Mimiche pendant qu'elle s'élève, maman. On applaudit le Seigneur et on acclame Dieu. On bénit le Seigneur par Jésus. Merci Seigneur Jésus. Alléluia. Ah, maman, tu as la minute de l'été. Malé. Gloire au Seigneur Jésus. Alléluia. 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 Dans son palais tout s'écrit. Alléluia. Dans son palais tout s'écrit. Ich preise den Herrn, ich preise Gott. Vous allez parmi vous, dass er erlaubt hat, dass ich mitten unter euch bin. Merci, Maman Kani. Und ich bedanke mich bei Mama Kani und Papa Didier. Und bedanke mich auch bei der Gemeinde Busso Ardent und alle, die mit zusammenarbeiten. Und dass sie mit mir erlauben, hier zu stehen. Und ich danke auch alle Diener, Dienerinnen Gottes, die hier sind und alle Kinder Gottes, die sich hier befinden. Gott segne euch. Es wurde gesagt, dass wir nicht so viel Zeit haben. Normalerweise rede ich zu viel. Aber es wird schwierig. Halleluja. Maman Kani et Maman Mimi a servi biso na appartenance. Voilà. Maman Mimi hat schon über die Partnerschaft gesprochen. La cohésion d'équipe. Und ich werde mehr über die Partnerschaft der Mannschaft sprechen. Définition. La cohésion d'équipe. Die Partnerschaft der Mannschaft. Des liens qui s'unissent. Das ist die Kraft. Die Kraft und die Beziehung zwischen. Gibt es Leute, die schreiben? Voilà. La cohésion d'équipe désigne la force des liens. Das betrachtet die Kraft und die Beziehung zwischen Gliedern einer Gruppe und erlaubt ihnen, zusammenzuarbeiten, damit sie in Harmonie arbeiten und effizient und zu einem sur le plan biblique, und biblisch gesehen werde ich noch mal sagen, die Partnerschaft heißt kreieren un sentiment d'unité, ein Gefühl schaffen, ein Gefühl der Einheit schaffen, d'appartenance von Partnerschaft au sein d'un groupe. Oder Hingehörigkeit von einer Gruppe, die auf Prinzipien basiert sind, auf biblischen Prinzipien basiert sind. L'amour Und die sind Liebe, Friede und der Dienst. Der gegenseitige Dienst. Alléluia. Halleluja. Ephésiens 4, und lass uns Epheser 4 lesen. Ephésiens 4, 11 à 13. Vom 11. bis zum 13. Vers.
Éphésiens 4, 11, 13. Je lis la parole du Seigneur dans le livre d'Éphésiens 4, 11 à 13. Oui. Et il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs, pour le perfectionnement des saints en vue de l'œuvre du ministère et de l'édification du corps du Christ, jusqu'à ce que nous soyons tous parvenus à l'unité de la foi et de la connaissance du Fils de Dieu, Alléluia. à l'état d'homme fait, à la nature de la stature parfaite de Christ. Alléluia. C'est-à-dire, dans ce verset où l'apôtre Paul a expliqué In diesem Vers versucht Apostel Paulus uns zu erklären, was das Ziel unter dem Mandat, was er von Gott bekommen hat. In der Gemeinde, Halleluja. Und diese Gabe unter dem Mandat, den er gegeben hat, ist nicht persönlich. Das gehört nicht nur einer Person, sondern der Gemeinde. Und er hat über zwei Dinge gesprochen. Er sagte, das ist damit die Heiligen vollendet werden. Das Zweite, und es geht um die Aufbauung des Leibes Christi. Halleluja. Er redete über zwei Dinge. In diesen zwei Dingen, er sagt, Menschen, den Gott diese Gabe gegeben hat. Gott hat diese Leute mandatiert. Er hat sie gesandt. Für die Heiligen. Wir sollen zurück zum Garten Eden gehen. Und es wird gesagt, dass der Garten vier Wässern hatte. Und diese vier Wässern haben die Gemeinde gewässert. Und Apostel Paulus sprach uns zu 1. Korinther. Und er sagte uns, diese ganze Wässer, die die Gemeinde bewässert hat, den Garten bewässert hat, und heute ist der Garten die Gemeinde. Halleluja. Und diese vier Wässer, die den Garten bewässern hatte, Apostel Paulus sagt, es ist Revelation, Weissagung, Offenbarung, Doktrine und Erkenntnis. Und diese vier Sachen, diese vier Wässer gab man zu denjenigen, die Gaben haben, damit die Heiligen vollendet werden. Und wir sehen, Gott konnte mit uns eine Gemeinschaft regieren. Eine Gemeinschaft ist eine wesentliche Ding. Das Ding, das Menschen zusammen realisieren können oder zusammen aufbauen können. Eine Person kann es alleine nicht schaffen. Deswegen konnte man von Belgien, von Deutschland oder von England rausnehmen, damit wir zusammen als Mannschaft kommen. Das Ziel ist, das Königreich des Teufels zu entleeren, damit das Königreich Gottes befestigt wird. Und wir möchten, dass das Werk Gottes heranbricht. Deswegen sagt die Bibel, wir sollen erstmal das Königreich Gottes suchen und dann bekommen wir die Dinge, die darüber kommen. Und das heißt, wenn wir Männer und Kinder hinterlassen, wenn wir kommen nicht einfach, um dieses Land zu besuchen. Nein, wir sind gekommen, wenn ihr das betrachtet, damit sie mit der Liebe verkleidet werden. Da wo es Liebe gibt es keine Division. Da wo es Liebe gibt es immer Mannschaft. Und wir möchten gern tun, dass der andere weitergeht. Wo es die Liebe gibt es keine Division. Halleluja. Damit wir zur Partnerschaft der Mannschaft kommen, brauchen wir die Liebe. Wir
die Liebe in die Verbindung von der Vollkommenheit. Halleluja. Halleluja. L'amour supporte tout. Alléluia. Halleluja. L'amour supporte tout. Die Liebe erträgt alles. L'amour est supporter Muninga. Die Liebe erträgt den anderen. Voilà pourquoi Darum nous avons des cohésion d'équipe. rede ich über die Partnerschaft der Mannschaft. Es ist auch in der Ehe. In der Ehe. Wenn ihr in einer Mannschaft arbeitet, dann ist es eine Stärke. Es gibt eine Kraft, weil es eine Einheit gibt. Und Gott ist derjenige, der die Einheit liebt. Gott hatte Angst am Sabbeltor zuzulassen, dass sie weitergehen, denn er hatte Angst vor der Einheit. Gott sagte, wenn ich das zulasse, alles was ich vorhabe, werde ich zur Erfüllung kommen. Gott hatte Angst vor Einheit. Und mit der Einheit werden wir dann vorangehen. Gott hatte Angst vor Einheit. Auch in der Ehe. Wenn es Einheit gibt, dann gibt es eine Kraft, eine Stärke. Wenn jemand zu dir kommt als Frau und sagt, ich habe deine Frau, denn dein Mann hat eine andere Frau gesehen, auch wenn es schmerzhaft ist, dann wirst du sagen, nein, das ist kein Problem. Ich habe deine Frau gesehen, die macht irgendwas draußen. Aber dann sagst du als Mann, ich kenne meine Frau und es ist okay so. Die Liebe. L'amour. Die Liebe. L'amour. Alléluia. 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 L'amour. Die Liebe. Alléluia. Alléluia. Bolingo. Die Liebe. Et Bolingo, on a besoin de la carte motema chrétien. Damit diese Liebe in Alléluia. dem Herzen der Christen ist. Gab Gott Gaben. Er gabte Mandate. Er sagte zu den Menschen, denen er Gaben gegeben hat. Und er hat dann die Fähigkeiten gegeben, um die Gemeinde zu perfektionieren, damit die Liebe kommt. Und heute sehen wir, es gibt eine Nachricht, wenn jemand dir das antut, du sollst dich von der Person trennen. Das ist nicht die Botschaft. Das ist nicht die Botschaft. Wenn jemand dir was Schlechtes antut, es geht nicht darum, dass du dich von ihm trennst. Man gibt immer das Beispiel von Abraham und Lot. Nein. Und wovon man heute spricht, das ist nicht Trennung, sondern Division. Wir trennen Menschen, wir wollen, dass die Menschen divisiert werden. Das ist voneinander gehen. Heutige Botschaft, wenn du meine Frau nicht gern hast, dann habe ich auch nicht mit deiner Frau zu tun. Was tut diese Botschaft hier, wenn man predigt? Die Bibel sagt, wir sollen sogar unsere Feinde lieben. Wir sollen für sie beten. Halleluja. Und wir sollen auch für unsere Feinde beten. Halleluja. Moses kam nicht mit den 10 Geboten, aber Jesus reduziert sie zu 2 Geboten. Und es sagt, lieb deinen Gott mit deinem ganzen Herzen. Warum? Wenn du Gott liebst, dann wirst du auch deinen Nächsten lieben. Wenn du Gott nicht liebst, wie kannst du denn deinen Nächsten lieben? Du sollst erstmal Gott lieben, damit du die Kraft bekommst, deinen Nächsten zu lieben. Wenn du den Nächsten liebst, dann macht ihr eine Mannschaft. Dann werdet ihr euch unterstützen. Deswegen sagt die Bibel, 2 sind mehr als 1. Halleluja. 2 ist besser als 1. Alléluia. Halleluja. L'amour. Die Liebe. Abraham a fait une séparation. Abraham hat sich von Lot getrennt. Mais on a quitté. Alors il a Lot.
Und hat mich gewählt. Sagte Lord, du sollst wählen. Sie haben sich getrennt mit Liebe. Und sagte ihm, wählen. Wenn du nach rechts gehst, dann geh ich nach links. Und wenn du nach links gehst, dann geh ich nach links. Das war die Trennung. Halleluja. Und wollte, dass Lot wirklich wählt, wo hingehen möchte, damit nicht zu Bruder geht. Aber als das Problem kam, Abraham konnte für den Lot beten. Aber wie wir heute gepredigt werden, der Mann Gottes sagt, oh meine Geliebten, ich sag euch, wenn jemand dir was Schlechtes antut, dann lass ihn in Ruhe. Kümmere dich nicht mehr um ihn. Gott gibt die Sonne sogar für die schlechten Menschen. Die Sonne erscheint für die schlechten, für die guten Menschen. Und Gott möchte dich auch so segnen. Und viele Leute haben ihren Segen abgeschoben. Warum? Die Bibel sagt, wir sollen ruhig bleiben, der Herr wird für uns kämpfen. Wir sollen ruhig bleiben, der Herr wird für uns kämpfen. Halleluja. Geliebte, gibt mir die Erlaubnis. Habe ich die Erlaubnis, soll ich weitergehen? Mama, ich habe die Erlaubnis bekommen. Alléluia, Amen. C'est ça, c'est pas l'amour. Das Zweite c'est la paix. ist La Frieden. paix qui vient du Christ. Frieden, der von Christus kommt. Halleluja. Passage, il y a Colossiens. Colossiens, in Colossiens. Colossiens 3, 5. Bon, je dirais que la paix, Christ, doit régner dans nos cœurs. Der Frieden, der durch Christus kommt, soll in unseren Herzen herrschen. Du sollen die Glieder sein, die in deiner Mannschaft arbeiten, wo es Frieden gibt, da wo es Frieden gibt, da wo es ein Team gibt, soll Frieden regieren. Ich gebe euch Frieden, den die Welt nicht geben kann. Frieden kommt nur von Gott. Wenn die Person, die den Frieden hat, c'est l'amour. die Frieden bekommen wir durch die Liebe. Wenn du die Liebe hast, dann bekommst du auch Frieden. Wenn du Liebe in dir hast, dann kommt überall Frieden in deinem Herzen. Wir werden dann bis zum Ende gehen. Das dritte, der gegenseitige Dienst. Der gegenseitige Dienst. Das ermutigt uns, die Glieder des Teams zu dienen. Voneinander, einander zu dienen. Wir können dann in Epheser 4, 16 lesen. Ephésiens 4, 16. Les services spirituels renforcent le lien et permet der gegenseitige Dienst versteckt dann die Beziehung und es erlaubt uns dann die Aufgaben zu teilen. Das erlaubt uns de partager die Aufgaben zu les teilen. tâches Die Aufgaben et les responsabilités. und auch die Verantwortungen zu teilen. C'est-à-dire, Das heißt, wenn wir uns im Dienst befinden, da wo es gegenseitig gemacht wird, damit wir das Ergebnis bekommen, was wir heute bekommen haben. Das heißt, weil wir die Aufgabe geteilt haben. Das heißt, du tust das und der andere tut das andere. Aber das Problem ist, wir akzeptieren die Gabe der anderen nicht. Wir nehmen das nicht an. Im gegenseitigen Dienst geht es darum, dass wir die Gaben von den anderen auch annehmen. Und wenn ich zum Beispiel sage, okay, ich nehme meine Nächste oder ich nehme der andere und gebe ihm diesen Platz, dann werden Mama tut das und jenes besser als ich. Aber ich möchte nicht, dass Mama es tut. Ich möchte diejenige sein, die es tut. Halleluja. Weil ich das Auge sein möchte. Weil Mama das Herz ist.
Et cohésion et équipe. Und die Partnerschaft des Teams, die basiert sich auf das Fundament. Ich möchte hier aufhören. Basiert auf dem Fundament. Alléluia. Halleluja. Oh, fondement, savoir c'est Christ. Die Basis ist Christus. Alléluia. Halleluja. À savoir c'est Christ. Das ist Christus. Bon, côté ça là et l'autre côté pour faire avancer le royaume Nzambe. Wenn ihr das Königreich Gottes voranbringen wollt, dann seid ihr nicht auf Christus basiert. Nein, das ist das Fundament. Jesus Christus ist das Prinzip, die Basis. Il est l'élément essentiel sur lequel das ist das wesentliche Element, woran alle kommen. Élément essentiel. Das ist das wesentliche Element in der Partnerschaft des Teams. Deswegen werden wir das nicht lesen. In 1. Korinther 3 werdet ihr zu Hause lesen. 10 bis 11. Halleluja. Apostel Paulus sagt, er sagte, ich habe das Fundament. Und ich habe das nicht als Coach gemacht. Ich habe das nicht als ein Trainer gemacht. Ich habe das Fundament platziert. Von Christus platziert. Als ein weiser Mann. Ein weiser Architekt. Das hat er nicht als ein Coach gemacht oder als ein Trainer. Aber heute, die Gabe, die wir bekommen haben, Mandat, das wir bekommen haben, wir sind Coach geworden, wir sind Trainer geworden. Wir haben vergessen, die Botschaft, die wir ermitteln sollen. Wir geben eine andere Botschaft. Oh, wo wir Coach werden, wo wir Trainer werden. In der Partnerschaft der Mannschaft. Das soll auf Christus basiert sein. Das darum. Deswegen siehst du viele Dinge, die hier reingekommen sind. Sie sollen einige Partnerschaft der Mannschaft aufpassen. Viele sind nicht auf Christus basiert. Und wenn sie nicht auf Christus basiert sind, dann dürfen wir nicht hinein. Die sehen, die Leute sehen. Wenn sie in die Gemeinde kommen und sie schicken dann Menschen zu dir, wenn sie irgendwas sehen. Und bei diesen anderen Menschen, ist dann die Partnerschaft der Mannschaft stärker als unsere. Auf dieser anderen Seite. Sie schauen wirklich zu, jeden Morgen, jeden Abend. Damit sie das Königreich Gottes entleeren, um das Königreich Gottes, das Königreich des Teufels zu befühlen. Und aber sie befühlt dann das Königreich Christi. Sie hat dann Ticket. Sie können ein Hotel bezahlen, damit wir kommen, damit wir das Fundament platzieren in Österreich. Ja, ihr seht das als kleines Ding, aber geistlich gesehen, es gibt Dinge, die geschehen sind. Man gibt dann Geld. Sie geben viel Geld aus. Aber Kinder Gottes, damit sie das Geld rausgeben, um Dinge zu tun, was man keine getan hat. Oh, sie übertreibt. Halleluja. Und bei anderen Leute, es ist eine Übertreibung. Aber auf der anderen Seite machen sie es gerne. Sie kommen und geben Geld aus und kaufen Instrumente und die kaufen Räume und die zeigen dir ihre Dinge. Und das ist ihre Mannschaft. Aber wir Kinder Gottes, wir können es nicht tun. Wir schaffen es nicht zu tun. Hier in Österreich. Es gibt so viele Gemeinden hier. Aber schaut, Halleluja. Die sagen sich, oh, wenn sie kommen, die Ehre wird zu Mama Kanigär. Aber die Ehre gehört Gott. Und sie bleiben an ihrer Ecke. Und die Zeiten sind schlecht. Wir benutzen das Zeit. Und es gibt eine dunkle Zeit jetzt. Die Zeit ist von dem Heiligen Geist. Aber die Tage sind schlecht. Und es gibt die Zeit von Mord.
die Wiederkunft Jesu, die Wiederkunft Jesu. Jesus Christus kommt wieder zurück. Halleluja. Il n'est pas trop tard. Es ist nicht zu spät. Revenir à Dieu. Zurück zu Gott zu kommen. Das ist nicht nur für Mama Camille. Das ist für jeden. Für alle. Jesus kommt zurück. Das erste wir sollen uns beeinigen. Wir sollen heiligen. Das zweite, wir sollen beten. Wir sollen wach bleiben. Wir sollen Christus dienen. Bevor Christus zurückkommt. Jesus Christus kommt wieder zurück. Nous voulons profiter de cette même chaleur. Nous voulons profiter de cette même chaleur. Alléluia. J'aimerais, bien aimé dans le Seigneur, Tokomina Suka Mekasi, Nalingi, à travers cette parole, tu peux prier avec moi. Alléluia. Parce qu'à travers de cette parole, Dieu nous a montré que nous devons avoir la cohésion. La cohésion d'équipe, ça veut dire qu'il n'y a pas nani na kosangana. Le problème, c'est que na kosalana banani. Le problème est qu'avec qui je vais m'associer. Le problème est qu'avec qui je vais me donner. Mais je prie ce soir que Dieu te connecte à de bonnes personnes. Que me lève-toi et demande avec moi. Seigneur, connecte-moi à de bonnes personnes. Les gens qui vont t'aimer tel que tu es. Les gens qui vont t'accepter tel que tu es. Les gens qui vont t'accepter avec tes faiblesses. Que me prie avec moi. Dans un bon de comme ensemble. Donne-moi des personnes qui vont m'accepter. Baba, comment on a donné à l'eau. Baba, quoi accepter ma talent à l'eau. Baba, quoi accepter. Le Seigneur, comment on a ensemble. Koutani sangana bato malamu. Koutani sangana équipe malamu. Je vais savoir ce qu'on est. Dans ce monde de la prie avec moi. Tu as besoin de la correction. Tu as besoin de personnes. Les gens qui vont t'aimer. Les gens qui vont t'accepter. Que le Seigneur te donne une connexion. Tu as besoin des gens qui vont t'accepter. Les gens qui vont t'aimer tel que tu es. Tout autour de moi, Seigneur. J'ai besoin d'une bonne connexion. J'ai besoin de gens. Merci éternel notre Dieu. Merci Seigneur. Merci l'homme des gars. Merci éternel Dieu. Seigneur, que tu nous connectes à des personnes, Seigneur. Les gens qui vont t'aimer, notre talent. Les gens qui vont t'accuser, les personnes. Seigneur, personne qui sera là. Putain, les amis sont là, Thomas, mon gars. Et si tu Seigneur, Dieu de puissance. Bénissons pour cette grâce. Merci, merci, merci. J'aimerais, bien aimé, comme nous sommes arrivés presque à la fin, vous savez, tout à l'heure, la servante de Dieu, pendant qu'elle priait, pendant qu'elle parlait, elle nous a parlé d'une chose très importante sur la cohésion. Vous savez pourquoi nous avons voulu parler de la cohésion? Parce que nous vivons ce que nous appelons la cohésion. Nous sommes ensemble. C'est quand on est ensemble qu'on est fort, bien aimé dans le Seigneur. Tu vas te dire, non, je vais travailler seul. Mais laisse-moi te dire, quand tu pries, Dieu va te donner des gens, des personnes qui vont reconnaître tes dons, qui vont reconnaître tes talents,
Les gens qui vont te pousser même de loin. Je vous dis, Dieu sait comment connecter les gens. Bien aimé dans le Seigneur, nous avons connecté un bateau malamu. Ako connecté un bateau bakoye bayo. Les bateaux bako pesa yo pour son kende liboso. On va soit accepter tel que tu es. Quand nous avons besoin de fungoli yo partout wana. On va ensemble bateau basalaka wapi. On va composter ministère na yo. On va composter le comment kat na yo. Tu verras les choses au clair. Bien aimé bateau na basalaka. Bateau na basalaka. C'est pourquoi j'aimerais profiter dire merci aux femmes porteuses de gloire. Les femmes porteuses de gloire. Bazalé à Baoutina Danemark, Baoutina Angleterre, Baoutina Belgique, Zamba Soumibaya. Et vous savez, nous avons ce que nous appelons notre parrain. Alléluia. Et cette année, Dieu nous a donné un papa. Dieu nous a donné un nom. Celui-là, bien aimé dans les années apôtres. Et j'aimerais vous inviter pour servir ce que ça m'a dit. Notre apôtre, bien aimé, il est notre recteur. C'est lui qui nous amène dans la théologie. Alléluia. C'est lui qui nous a fait entrer à son vent du sabiso. Dans le salon tous ensemble. Il y a l'ingabiso tel que nous sommes. Ah, il y a tout qui s'accate dans la métier de la pourquoi. Na banga tête na obéga na 23 ans. Na bega apôtre ma fille. Ah, ma soeur, elle est ma soeur, ma fille, mon partenaire. Bien aimé, c'est un homme humble. C'est un homme doux. C'est un homme qui a le cœur. C'est un homme qui sait supporter les autres. Et c'est un homme qui ne sait pas rabaisser. Qui nous prend comme si nous sommes à Ouyaye. Devant ma pire, ma master. Mon apôtre, je te salue, papa. Est-ce que quelqu'un peut dire Amen? J'aimerais parler seulement 2 minutes. Qui peut interpréter? Nous sommes déjà à la fin. Je remercie le pasteur Kani qui est notre organisatrice. Je remercie la prédicatrice Mimi Yalala. Je remercie aussi mon ami docteur Lomata qui vient de Belgique. Je voulais juste dire ce que je vais enseigner demain. Je vais enseigner le fondement d'abord de la cohésion. On ne peut pas parler de la cohésion sans qu'il y ait un fondement. Tout est le fondement de la cohésion équipe. Okay, man kann nicht über die Einheit oder solche hat das so schön gesagt, reden, ohne dass es ein Fundament gibt davon. Deuxièmement, je vais parler des aspects, les types de cohésion d'équipe. Und ich werde dann als zweites über die les types, les formes. Über die Typus, die es gibt, die Formen. Les formes de cohésion d'équipe. Die Formen von dieser Einheit. Et troisièmement, je parlerai les avantages de cohésion d'équipe. Und als drittes werde ich über die Vorteile davon reden. Et les désavantages de non-cohésion d'équipe. Und auch die Nachteile davon. Et enfin, je vais parler comment on peut avoir une cohésion d'équipe. Und dann werde ich darüber sprechen, wie man eine gute Einheit hat. Et enfin, je vais terminer sur l'impact de la cohésion d'équipe. Und am Ende werde ich dann Je vous dis qu'il est le recteur de notre institut théologique biblique, alléluia, en Allemagne. Il vient de Duisburg. D'ailleurs, nous serons là au mois d'octobre. Nous avons un grand événement là-bas pour la collation. Nous serons tous là-bas. Il est notre père, il est notre recteur, il est notre chef. Voilà, j'aimerais toujours continuer pour aussi dire merci Buisson Ardent Ministry. Je dirais merci à notre missionnaire Longi Raphaël. Merci à mon mari, mon époux, l'évangéliste Jean Didier. Je dirais merci à notre homme de Dieu, le serviteur Papa Philippe. Ce sont les gens qui travaillent avec moi. Maman Mira, Papa Rové, ce sont les gens, je ne suis pas seule. Je suis accompagnée avec le pasteur et les évangélistes qui m'accompagnent pour ce travail. Alléluia. Et j'aime aussi dire merci aussi Maman Sarah, notre
notre chantre de Buisson Ardent Ministry qui nous accompagne aussi. Que le Seigneur Dieu nous bénisse ainsi que tout le monde dans l'église Buisson Ardent Ministry. J'aimerais aussi profiter. Aujourd'hui, nous avons aussi des pasteurs qui sont venus. Je dis merci beaucoup à pasteur. D'abord, pasteur Moni qui nous vient de Salzbourg. Merci papa. Vous avez voulu nous accompagner. Pasteur Dani aussi de Nouvelle-Jérusalem, de Linz. Merci à vous aussi. Je dis merci à couple Tikebo, maman Isabelle et papa Richard. Je dis aussi merci à vous qui nous avez accompagnés. Merci aux prédicateurs, aux chantres de l'Éternel. Frère Yurek, merci à musiciens. Merci à mes musiciens et la Missamarana moi. Merci que le Seigneur Dieu vous bénisse. Comme nous l'avons dit demain aux Angatiers, nous allons clôturer avec l'apôtre Nestor Wembolwa. Donc il y a qu'à poso, il y a vanté, demain dimanche, notre guide débute à 13h30. Demain nous sommes 13h30 pour finir à 15h30. Il y aura déjà Lituanie au Batanga. Nous allons pas passer. Nous sommes arrivés à la fin. Je voudrais vous dire qu'à la fin, nous avons notre cocktail. Coquelemba ou Ténaï, il y a aussi 3h, 4h du temps.